Schweizer Fernsehen, wir haben da den Stefano als Kritiker, der uns Sachen über den Style sagt und einfach gut ist es im Beraten, oder? Genau. So, ja. Das ist der Stefano. Salut zusammen. Also ich sage euch jetzt mal, was wir eigentlich so am HB machen, wenn es uns langweilig ist und wir einfach nicht wissen, was machen. Ich komme die Leute anschauen. Ja, jetzt sehen wir mal einen jungen Bursch. Die Schuhe total runtergefickt. Wie kann der so rausgehen? Die Haare hinter dem Schleck wie der Elvis Presley, die Tasche, die etwa 10 Franken kostet. Etwa die Jacke, okay, ist vielleicht ein bisschen teurer gewesen, aber in dieser Kombination ist doch nicht dein Ernst, oder? So, gehen wir mal zum ersten. Da, okay, eine H&M-Hose. Eine H&M-Hose. Wie kann man sich nicht schämen? Eine H&M-Hose mit einem teuren Schuh, das trägt man nicht, oder? Habe ich Ja, recht? ja, das Habe ich muss ich- recht, oder? Ja. Das trägt man nicht. Ja. Oh, da, das Grossmami mit roten Hosen und dann noch viel zu Look. Kann man nicht mehr richtig das Viertel anschauen. Gott, das macht mich aber stinksauer. Da kommt der Nächste. Schau mal, die Hose breit durch. Kollege, komm du deine Hose ein bisschen aufnutzen. Hey, du nicht so. Das macht mich stocksauer. Kennt er sich etwa nicht? Der Koffer auch nicht gestorben, oder wie? Und dann kommt die Nächste mit der roten Jacke. Sieht ja aus wie eine Christbaumkugel.